Jo. Man kann auch leer schießen, oder? Hey, komm her nach vorne! Komm! Geh in den Flur. John ist da! Bang! Jo. Hey! John, komm raus! Komm rüber! Na komm! Edgy Badgy! Du bist ja raus! Oh, sei doch nicht so schadenfroh. Das wird doch auch mal gemein sein. Ärgert mich, kein Gas auf der Flinte. Passiert doch weiter. Ja, danke, du Arsch. Ich will eine Bratwurst mit Senf.